So. Ja, Satakada prüfen. Blablub. Unterstützende Säulen. Okay. Wait. Okay, I see. So, fangen wir da schon mal an. Hier muss er ja wirklich runter. Okay. Dann rollt der dahin. Ja. Okay. Ich hab mich getrollt. Bisschen tiefer. So. Zu tief. Okay. Die Kugel muss hier definitiv drauf, oder? Ja. Safe muss hier die Kugel. Ja, vielleicht muss das Smartphone hierher zu gehen. Okay, ich komme von hier dann schon wieder hoch. Dann muss ich so rumgehen. Gehe jetzt schneller als mich da hocharbeiten. Okay. Hui. So, wenigstens die Truhe weg. So, antiker Riesenkern.
Okay, zack, zack, zack. Also in der Theorie muss ich da drüben rein, aber wie soll das gehen? Oh lol. Okay, das bleibt dauerhaft aktiviert. Hier, der da oben, da muss definitiv einer rein. Dann fliegt der da runter. Okay, probieren wir es nochmal. Ist doch Kacke. Okay, dann geht er automatisch darüber. Mann. Genau das wollte ich ja nicht. Dann fällt die darüber. Ey. Fuck you. Viel zu hoch. Leck mich. Das Ding verarscht mich.
Und. Ja. Geht doch. Meine Fresse. Oh. Schwere Geburt. Meine Fresse. Hat jetzt 10 Minuten gedauert, die Kacke. Aber so ein bisschen challenging ist ja gar nicht so schlecht. Ja, Zeichen von Router. Bei dem anderen habe ich ja Zeichen von Medo bekommen. Macht also Sinn. Noch 2. Okay. Alle sind hier normale Mobs. Na gut. Damit kann ich leben. So. Ja, gut. Was war das Blaue? Das Blaue ist doch bestimmt ein Lichtfolgen. Oh, wobei. Ja. Ich sehe es ja gleich. Lol. Keiner von denen ist beim Lichtstrahl. Okay. So. Ja? Erstmal die Sachen sammeln. Ich könnte mir einfach mal was kochen, wodurch ich wirklich einfach mal schneller bin. Hab ich nicht sogar was, womit ich schneller bin? Da, ich hab Sportmedizin. Gönn ich mir.
sehr viel angenehmer als dieses scheiß Schlittenfahren. Nice. Nice. Ich liebe die Wasserfälle hier. Ohne Scheiß, das ist mein absolutes Lieblingsgebiet. Also, ich habe hier definitiv Spaß mit Wasserfällen. Kann ich doch wahrscheinlich einfach hochheben. Safe kann ich das einfach machen. Ja, Mann. Wahrscheinlich soll ich das mitnehmen. Okay. Okay, höher kriege ich es ja nicht. Okay. Okay. I'm not sure.
Ich soll schon das stellt man da hier hin. Und von hier kommt man da immer noch nicht dran. Aber bestimmt, wenn ich mich hier drauf stelle. Nö. Fuck. Ja. Okay. Von hier kommt ich wahrscheinlich immer noch nicht rein. Nee. Heißt, ich nehme mich hier hoch. Okay. Hoch. Beenden. Oh. Egal, hat funktioniert. Hat funktioniert. Next one. Ja gut. Nope. Okay. Sehr gut. Jo, Prüfung gemeistert. Wahrer Router, Zeichen Nummer 2. 1 to go. So. Ja komm, auf zum Roten.